Noch einmal der letzte Teil von dem dritten Teil, wir machen gerade den vierten Teil. Wir haben beim Jazzbox hier gekreuzt, kreuzen, hinten, vierte Drehung. Kreuzen, wie Seite, hinten kreuzen, Seite, vorne kreuzen. Jetzt machen wir einen Side Rock Cross Hold. Okay, es ist kein Caesar Step. Sondern Rechts Rock, ein bisschen abdrehen mit dem Oberkörper, Cross Hold. Genau, das gleiche mit dem linken Fuß. Side Rock, ein bisschen abdrehen, Cross Hold. Noch einmal. Mit dem rechten Fuß fangen wir rechts an. Side Rock Cross Hold und Side Rock Cross Hold. Schön symmetrisch, kann man das schön wiederholen. Okay, tun wir alles zusammen von Anfang an. 5, 6, 7, 8. Step, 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 Rock, step, Side Rock. Step, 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 Rock, step, Side Rock. Jazzbox, quirtel, cross. Seite, hinten, Seite, vorne. Side Rock Cross Hold. Side Rock Cross Hold. Super. Auch noch mitzählen. Bis dahin. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Das war's.